Neues Werk, neues Glück. Diesmal von einem Franzosen. Einem sehr gelehrten Mann, der aber das Leben am Hof nicht haben wollte. Die Ballade von den Lästerzungen von François Villon. In Kalk noch ungelöscht, in Eisenbrei, in Salz der Peterfass verglutend, in dem Urin von Rosken Eselsstuten, in Schlangengift und Altweiberspei, in Rattenschiss und dem Wasser aus den Badewannen, in einem Saft von Krötenbrauch und Drachenblut, in Wolfsmilch und dem sauren Rest der Rotweinkannen, in Ochsengalle und Latrinenflut, in diesem Saft soll man die Lästerzungen schmoren. In eines Katers Hirn, der nicht mehr fischt, im Geifer aus den Gebissen der tollen Hunde träuft, mit Affenpiss vermischt, in Stacheln in einem Igel ausgerissen, im Regenfass, drin schon die Würmer schwimmen, krepierte Ratten und der grüne Schleim von Pilzen, die des Nachts wie Feuer glimmen, im Pferderotz und heißem Leim. In diesem Saft soll man die Lästerzunge schmoren. In den Gefäßen drin alles reingerät, was so ein Medikus herausholt, aus dem schweren Gedärm an Eiter und verpestetem Sekret. In Salben, die sie sich in die Schlitze schmieren, die Hurenmenschen, die sich, um sich kalt zu halten, in all dem Schmodder, den die Lust zurücklässt, in Spitzen und in Spalten, in diesem Saft soll man die Lästerzungen schmoren. Ihr Brüder, packt all die sauberen Sachen in eure Hosen, um den Bottich voll zu machen, gebt noch die Nachgeburt von einem Schwein hinzu und hat's 4 Wochen lang gegoren. In diesem Saft sollen eure Lästerzungen schmoren. Ist eins meiner Lieblingswerke von Villon, von daher nehmt es bitte nicht wortwörtlich oder persönlich. Ich liebe dieses Gedicht einfach nur. Ich wünsche euch noch einen traumhaften Tag oder Abend.